Sie sagen, Arbeiten ist kein Ponyhof, du musst mehr Bock auf Arbeit haben, arbeite länger, hab Freude dran, mach unbezahlte Praktika, geh studieren, ohne Studium kommt man nicht weit, lerne einen Handwerksberuf, damit das Handwerk nicht ausstirbt, sei ehrgeizig, hab ein dickes Fell, sei freundlich, schau nur auf dich, sei kollegial, sei selbstständig, mach das, was dein Chef dir sagt, sag zu allem Ja, lerne Nein zu sagen, du wirst dir niemals ein Eigenheim leisten können, arbeite hart, mach Überstunden und vergiss nicht die Work-Life-Balance, Self-Care. Mach Karriere, bekomme Kinder, Arbeiter braucht das Land, sei die beste Mutter, sei der beste Vater, fördere deine Kinder, arbeite Vollzeit, koche gesund, mach Sport, sei nie krank, setz dich nicht unter Druck, arbeite bis 70, engagiere dich, arbeite ehrenamtlich, sei glücklich, beschwer dich nicht, du musst mehr Bock auf Arbeit haben, sagen sie.